Das ist einfach scheiße, dass der Flo nicht da ist. Mei, die heulen auf, ey. Kannst du nix machen? Nein, kannst du auch nichts machen. Das ist schon wieder. Servus beinand. Ist da noch frei? Der Platz ganz sicher nicht. Das ist nämlich der Stammplatz. Servus. Das musst verstehen, das ist em Flo sein Stammplatz und der ist heut nicht da. Und da lassen sie nicht so gern einen anderen hin. Ja, das darfst glauben. Ja, aber ich hätt euch jetzt ein Bier ausgegeben. Ja, andererseits, also, wenn der Flo nicht da ist, dann darf sich doch so ein freundlicher Mensch jederzeit selber sitzen. Freilich, oder? Freilich, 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 wenn einer so freundlich ist, nicht? Ja, servus, ich bin der Wolfgang, gell? Servus, servus. Ja, hallo. Ich bin der Tom, hock dich zu. Ja, gell? Na, da ich sagen, bring ich gleich einmal vier halbe. Ich bring noch vier. Ja, klar, her damit, her damit. Machen wir aber das nicht. Was ist das vielfältigste Gericht in ganz Bayern? Genau, der Leberkas. Und mit was isst du dein Leberkas? Ja, am liebsten mit Brezen und mit Senf, wie man sieht, gell? Wie man sieht. Und, wie isst du dein Leberkas? Ja, am liebsten in der Semmel und mit Mittelscharfen, Alter. Ja, richtig gut. Und, wie isst du dein Leberkas am liebsten, hä? Mit Kartoffelsalat iss ich meinen Leberkas am liebsten. Ein Traum. Ein Gedicht. Und wie schaut's bei dir aus? Wie isst du den Leberkas? Mit Bier. Nicht schlecht. Und das waren jetzt nur vier Arten, wie man Leberkas isst. Und da gibt's Hunderte. Also, einen guten. Pfiat eich. Das ist gar nicht schlecht mit Bier, das probier ich. Wichtiger Fakt an alle Mädels da draußen. Was ist ein Rechtsträger? Das ist ein Rechtsträger. Ja. Das liegt ihm schon richtig lang her. Ja. Ja, Mann. So, stimmt. Mal machen. Hey, servus. Habidere. Habidere. Sag einmal, hast du Tische dabei? Weil, jawohl. Schön. Alles dabei. Ja, cool. Das wird echt einmal wieder Zeit, ja. Ja. Richtig. Ah, schön. Muss ich jetzt zeigen. Sauber. Zack, alles da. Saugut. Oh, fein. So, und die Schläuch? Da geht was ab. Sag jetzt bloß, du hast die Schläuch nicht dabei. Kruzifix, jetzt hab ich die Schläuch vergessen. Geh weiter, was kannst du eigentlich? Du bist echt das hier nach Hause. Meine Fresse! Ja, die kann man sich verlassen. Halt, halt, halt. Leute, ich hab eine Idee. Ja. Einen Moment. Er hat eine Idee. Erst zum Spar gekommen und dann das Zeug vergessen. Und? Haut doch perfekt hin, oder? Ja. Aber blöd vorkommen tu ich mir trotzdem irgendwie. Echt jetzt? Mit die Gartenschläuch? Sauft's lieber was.